So, jetzt müssen mer mol schauen, Ute. Da sind unsere Ergebnisse drin. Ah ja, stimmt. Ja, wart mal, ich muss mal ein bissel desinfizieren. Weil, wichtig, alles desinfizieren. Ja. Bei uns. Aha. Schau. Du, ich glaub, alles sauber machen. Das sieht gut aus, Traudi. Ich glaub, jetzt ist alles ganz echt Mühe gegeben, steril. aber jetzt sieht's echt gut aus. Du, schau, das schaut echt schon gar nicht schlecht aus. Ute, was sagst du? Sag einmal her, was haben wir denn da? Guck mal, jetzt müssen wir das mal messen und schauen, ob das irgendwie Sinn macht, damit wir diesen Soll ich das mal messen? diesen Angstvirus endlich mal bekämpfen. Guck mal, ich hab hier. Also, wart, das ist schon so. Hallo, grüß euch. Willkommen. Wir sind jetzt heut mal online, euch zu informieren, sozusagen Online-Pressekonferenz, nicht? So. Und wir sind grad dabei, etwas zu entwickeln. Wir sind jetzt nämlich 4 Wochen, 5 Wochen schon so jeden Tag informiert, dass wir jetzt schon selber völlig Virologen sind, nicht? Die Ute und ich sind jetzt Virologen, nicht? Und wir sind jetzt dabei. Was sind die Virologen gegen die Angst? Die Virologen gegen die Angst sind wir. Genau. Ich hab hier was gebraut. Ich glaub, das könnte jetzt klappen. Und die Traudi, genau, erst mal messen, einmal messen. Und die Traudi gesagt, sie probiert das jetzt. So. Und wenn das wirklich Wir müssen im Selbstversuch natürlich selber probieren, nicht? Genau, Traudi, bist du mutig? Ja, ich bin mutig. Überleg's dir noch mal. Ja, nein, ich probier. Super. Du, nicht so schlecht, schmeckt ein bissel wie Wein. Boah, Wahnsinn, oder? Aber das hat ja sich gut verkaufen, nicht? Ich kann Wasser in Wein verwandeln. Unglaublich. Also, ne? Und irgendetwas fehlt da jetzt echt noch, Ute. Was fehlt denn? Da fehlt jetzt echt noch irgendwas für das perfekte Rezept. Da fehlt noch was. Vielleicht ein bissel Musik oder so. Ah, wir können euch ein Lied singen gegen das Angstvirus, gegen die Angst und die Panik. Sollen wir das machen? Ja? Ich weiß nicht. Wollen die das? I don't know, wir tun's einfach. Ah, wir machen's jetzt. Wir sind einfach so wild, verstehst? Don't be afraid. So, Ute, mach dich bereit. Komm, weg mit deinem Schurz, her mit der Gitarre. Jetzt geht's los, jetzt lassen wir's krachen. So, Leute, ab geht's. Wenn du ein Kind fragst, was willst du werden? Dann kriegst du ganz viel Verschiedenes zu hören. Ob Ärztin, Fußballer, Polizist, Feuerwehrmann oder Model du bist. Virologe sein ist sexy. Das hätt ich nie gedacht, das wett ich. Vor ein paar Wochen hat es niemand gejuckt. Corona, der Superstar bei der Weltpresse. Wer kritisch denkt, kriegt in die Fresse. A jeder will mit ihm befreundet sein. Insgeheim. Seit Wochen an jedem Tag die Konferenzen. Und denk ans Make-up, dass die Stirn dort nicht glänzen. Über Nacht berühmt, plötzlich prominent. Aus mit Topmodel und Supertalent. Virologe sein ist sexy. Das hätt ich nie gedacht, das wett ich. Vor ein paar Wochen hat es niemand gejuckt. Corona, der Superstar bei der Weltpresse. Wer kritisch denkt, kriegt in die Fresse. A jeder will mit ihm befreundet sein. noch in seinem Kämmerchen kocht. Heute wird ihm jede Bühne gerockt. Virologe sein ist sexy. Das hätt ich nie gedacht, das wett ich. Vor ein paar Wochen hat es niemand geglaubt. Corona, der Superstar bei der Weltpresse. Wer kriegt dich, der kriegt in die Fresse. Jeder will mit ihm befreundet sein. Ja, das neue Sexy, das hätt ich nie gedacht, das wett ich. Vor ein paar Wochen hat es niemand geglaubt. Corona, der Superstar bei der Weltpresse. Wer kriegt dich, der kriegt in die Fresse. Jeder will mit ihm befreundet sein. Insgeheim. Juhu! So. Ja, Leute, um Gottes Willen. Ich glaub, jetzt ich fall gleich um. Ist jetzt fertig, das Gebräu? Jetzt ist es, magst du noch mal? Na, probier du einmal. Entschuldigung, hier. Sonst müssen wir da so ein kleines. Hab schon wieder weggestellt. Jetzt schauen wir mal. Oh. Sonst müssen wir das dann noch. Wir werden das noch weiterentwickeln und geben euch Bescheid. Aber wir geben unser Bestes, wir bleiben dran, den Angstvirus zu bekämpfen. Bekämpfen wir, Mädels. Mit vereinten Kräften. Leute. Bleibt gesund. Alles klar. Und wir sehen uns morgen. Yeah. Tschüssi. Tschüss.